Silke hat ja immer diese Begrüßung, dass er mich ganz stürmisch in den Arm nimmt. Das ist immer so meine Art von Rugby hier in der Kalahari. Aber sie ist schon relativ zärtlich dabei, so den Umständen entsprechend auf jeden Fall. Seit 13 Jahren lebt der gebürtige Konstanzer in Afrika. Sirga lernt er vor 10 Jahren kennen. Sie wird auf einer Farm in Botswana geboren, auf der sich Valentin Grüner um die Wildtiere kümmert. Von der Mutter wird die kleine Löwin verstoßen. Er zieht sie mit der Flasche groß.